bleiben uns nur nach 17 Tagen für die Leute am Land als Programm vorzustellen, als Ideen, als Visionen notzubringen, zu erklären. Und ich würde froh, wenn die Presse an ihrer Berichterstattung aufmerksam machen, dass in diesem Wahlprogramm kann www.adr.lu nachgucken und auflesen. Liebe Freunde, als Slogan ehrlich sozial Lützeburg als Programm. Ehrlich, wenn man die Leute vorrichtet, so auch führende Wahlen. Das ist nicht neu bei uns. Das haben wir auch schon 4 Jahre gemacht, für die letzte Chamberswahlen. Wir wären die einzige Partei, die 4 Jahre klar gesagt hat, dass Staatsfinanzen in einem schlechten Zustand wären, dass Fonds eidel wären, dass keine Reserve mehr da wären. CSV, als führende Wahl hingegangen, hat Kado verdient, hat Checkservicen ausgedeelt, ohne Sozialkriterien, hat Gehälter geheischt. Je hat dem Land angefangen die Impression gehen, der sichere Weg mit der CSV. An der ganzen Welt als Krise, wir haben zu Lützeburg, wir können nach verdelen, hier als Krise du kommst, wir haben es geschafft, zu der Land zu kommen. Paar Monate nach den Wahlen, wo aber jeder müsste feststellen, dass es da der war, die führende Wahlen vorher gesagt hat, weil du hast Katz aus dem Sack losgehen, und Defizite sind deklariert am Staatsbudget, und zwar über die ganze Legislaturperiode, und Emprunts sind abgegangen über die ganze Legislaturperiode. Wann nach Reserven da gewährt wird, wann nach Geld an der Pfanne gewährt wird, wäre kein Defizit der 6 Monate später gewährt, aber wäre noch kein Emprunt abgegangen. Sie haben Leid für die letzte Wahl ganz einfach belohnt, und muss ich sagen, mit Füchse. Das Staatsbudget hat all die Jahre quasi über 1 Milliarde Defizit gemäht. Trotz 2 sogenannte Spurprogramme. Spurprogramme, was aber im Prinzip keine Spurprogramme waren, aber was die Steuererhebungen waren, ein Sozialaufbau. Zur Summe für 700 Millionen. Und trotz dieser 700 Millionen ist das Defizit nicht draufgegangen, und noch dieses Jahr werden wir 1,3 Milliarden Defizit am Staatsbudget haben. Und darüber hinaus, dass wir schon 10 Jahre, dass 2015 durch ein europäisches Direktiv den E-Commerce zusammenbricht und dass wir da 70% von der Reset und die Länder müssen weitergehen, wo der E-Commerce auch vermarktet und nicht da, wo das Siege von der Societät ist. Und das bringt uns 2015 ein Abbruch von 7 bis 750 Millionen aus heutiger Sicht. Und noch 2017 und 2019 gehen die 70% auf 85 und dann auf 100% drauf, sodass an dieser Legislaturperiode ein ganz Milliard verloren geht, was den E-Commerce als Reset ausmacht. Aber wenn wir da gucken, 1,3 Milliarden Defizit haben wir los schon an der Toten, da weiß auch los schon, jederin, dass wir 2015 am Staatsbudget 2 Milliarden Defizit werden haben. Und muss in dieser Regierung den Vorwurf machen. Wenn weiß, dass die Situation 2015 ob ihn so können, als jederin bannen, den du an seinem Familienbudget weiß, an 2 Jahren kriege ich einen Abbruch, der präpariert sich darüber, für das die kann abhängen. Heute zu Lützeburg, als sich nicht darauf präpariert gehen, und geht einfach die nächste Regierung über los, die spätestens nächstes Jahr am Februar, März muss aufhängen, das Budget von 2015 abzustellen, für eben dann zu gucken, wie den Defizit werden. Wenn ihr da wisst, dass du neben dem E-Commerce, Zinsen all Jahresklammern. Letztes Jahr 80 Millionen, das Jahr über 200 Millionen, nächstes Jahr über 300 Millionen. Wenn ihr wisst, dass die Betriebe ein Maukluch, die noch nicht aufgerechnet werden, die aber in den letzten 2-3 Jahren rangezogen ist. Alles das macht negativ für als Finanzen vom Staat. Und dafür als die nächste Legislaturperiode, egal wen an der Regierung ist, geht es finanzpolitisch die schwerste Legislaturperiode, die Lützeburg jemals nur dem letzten Krieg zu gerieren hat.
wenn dann ofes ihren will gemütlich abschlafen. Dem Fernsehen nach einem Spot gesagt von der CSV, wo der Glück Friede sind und Staatsfinanzen, die sind an der Reihe, die sind gesund, da kann den ganz nicht schlafen. Die Damen und Herren, Orloren gehen Leute schon belohnt. Ein Mensch kennt die Chiffren und trotzdem bringen sie fertiges Sohn, es als alles an der Reihe. Aber wie sollte Jean-Claude Juncker am April 2011 am Spiegel, wenn es ernst wird, muss man lügen. Das scheint bei dieser Regierung eine Tradition gehen zu sehen, an Situation als ganz echt, und dafür geht auch ganz viel gelohnt von der CSV. CSV sieht fair und stabil. Als das fair, was CSV über die Staatsfinanzen sieht, als die Finanzsituation als die stabil. Richtig misetischen, wir haben erst belohnt, und auf gut Lützeburg steht, es geht den Scheißbierhof. Weil die Staatsfinanzen haben eine ganz gefährliche Entwicklung angeschlagen. Defizite an Schuldeklammen mit einer nie gekannten Geschwindigkeit. Wir gerieten an die Schuldenspirale ran. Kein anderes Land an der EU hat so eine rasant negativ finanzpolitische Entwicklung wie Lützeburg. Kein anderes Land als am Gangen Zukunft von seinen Kindern an die nächsten Generationen so zu hypothekieren wie Lützeburg. Wir bezahlen nämlich kein Steuern zurück. Lützeburger Staat bezieht nur Zinsen zurück. Kapital soll am Schluss von der Échéance zurückbezahlt gehen. Und das Jahr ist die erste Kehr, wo ein Emprunt fällig geht von 2 Milliarden, und Kapital als nicht dafür zu remboursieren. Was machen wir? Wir gehen 2 Milliarden lehnen, für den Emprunt zu refinanzieren, und lassen den dann über eine Reihe Jahre laufen. Und so geht es für uns. Von 2014 an, als all Jahres in Emprunt fällig, weil wir von 2004 an all Jahres Emprunt abgeholt. Und all die Emprunts, die in den nächsten Jahren werden fällig sind, und das hält nicht mehr ab, als kein Kapital da, kein Geld da für das Kapital zurückzubezahlen, und da geht alles neben dem Emprunt für das normale Budget an Niki lieber zu bringen, wird auch noch ein zusätzliches Emprunt abgeholt, für den allen Emprunt zu refinanzieren, anderen weiterlaufen zu lassen. Mehr hypothekieren können wir als Kinder an die kommenden Generationen nicht, weil wenn wir heute Schuld machen, und wir bezahlen sie nicht zurück, ein Kehr müssen sie zurückbezahlt gehen. An die Schuldenspirale, an die wir uns Lura bewegen, aus der kommen wir nicht mehr raus. Aber wenn wir nach 3 Jahren so viel fahren, dann erfüllen wir auch die Kriterien von Maastricht nicht mehr. Weder die 3%, noch die 60%. Aber wenn wir Kriterien nicht mehr erfüllen, da kriegen wir von Brüssel keine Rekommendationen mehr, da kriegen wir diktiert von Brüssel, was wir heute zu machen haben. Da verlieren wir als finanzpolitisch Souveränität, dann dezidieren wir nicht mehr, was heute zu Lützeburg gemacht wird, wir da zu Brüssel dezidieren, was wir heute zu Lützeburg müssen politisch umsetzen. Aber was das ist, das kennen wir aus Ländern wie Griechenland, Portugal und Spanien. Wir sind nicht nur mit Finanzen, wo wir riesige Probleme heute zu Lützeburg haben, wo wir Rekorddefizite, Rekordschulden, Rekordzinsen zu bezahlen, wir noch Rekordzahlen für Jugendliche, die schon ohne Diplom aufschließen, Rekordschulmarschiffern, Rekordwohnungspreise, Rekordstauen auf den Straßen, Rekordzahlen von Leuten, die in der Armutsgrenze liegen und so weiter. Und das alles noch 60 Jahre Herrschaft von CSV, und noch 10 Jahre große Majorität von CSV LSAP. An den früheren Chefredakteur vom Tageblatt, Alwin Sult, hat den 19. September am Leitartikel vom Tageblatt ganz klar beschrieben. Er hat geschrieben, ich zitiere, ein paar Zahlen nur, um aufzuzeigen, wie unfair es seit 10 Jahren in Luxemburg zugeht und wie unstabil das Land geworden ist. Die Staatsschuld stieg um 491%, von 1,5 auf 9,2 Milliarden. Die Arbeitslosigkeit wuchs um 202%,
von 5.000 auf 17.000, heute 22.000. In den genannten 10 Jahren kletterten die Löhne nicht mehr voll, weil manipulierter Index kompensierten Preise um 26,6 Preise bei den Lebensmitteln, 51% bei Wohnkosten, 41% bei der Verwaltung. Die offiziell als arm geltenden Mitbürger sind heute rund 70.000. So viel wie die Einwohner von Esch, Differdingen und Düdlingen zusammen. Nie zuvor gab es solche Zustände in Luxemburg, wo die CSV nach eigener Darstellung das Sagen hatte, hat und haben will. Soweit in Alwil Sold vom 14. Tisch am Tarbad. Leifren, wo Recht tut Recht, aber nicht mehr mit der Analyse. Und hat just einen krassen Denkfehler gemacht. CSV war die letzten 10 Jahre nicht lange im Pouvoir. Sie hatte Koalitionspartner. Wo ist die CSV? Wer der LASAP? Wer der LASAP an den letzten 10 Jahren nicht an der Regierung? Hat der LASAP die Politik nicht mitgedroht, mitgestimmt, mitverantwortet? Hat den Alwil Sold wirklich nicht mitgekriegt, dass Kameraden aus der LASAP auch an der Regierung war? Eigentlich eine Art Sprachwörter Tisch mitgegangen, mitgefangen, mitgehangen. Für das Politik, für das Resultat, als CSV an der LASAP schuld. Keiner von denen zwei kann sich seiner Responsabilität entzünden. Sie haben bewiesen, dass sie Probleme von diesem Land nicht lösen können. Das beweisen Chiffren schwarz auf rot. Und auch der LASAP ihre Slogan, Lützeburg braucht einen Neuanfang. Der LASAP stellt sich mit dem Slogan selber offiziell ein Zertifikat aus, das sie an den letzten 10 Jahren versucht hat. So spricht sie nicht neu anzufangen. Sie stellt sich selber aus, dass sie eine schlechte Politik gemacht hat. So spricht sie nicht neu anzufangen. Sie stellt sich selber aus, dass sie unkapabel war, 10 Jahre für das Land in Zukunft zu feiern. So spricht sie ja auch nicht, eine neue Politik zu machen, mal einen neuen Anfang. Und dann eine christlich-soziale Volkspartei. Was bedeutet den C an der CSV? Steht den C für christlich oder steht den C für Karriere zu machen? Wir mengen, es steht echt für Karriere zu machen. Ob er für oder gegen die Euthanasie ist, ob er für oder gegen die Auftreibung ist, ob er für oder dagegen ist, dass homosexuell Koppeln sich können bestreiten, er kann er adoptieren. Mit das ein CSV so Gesetze zulässt, proposiert, erstimmt, entspricht sicher nicht den Werten vom C, den ein CSV an ihrem Nummer hat. Aber an Fort, der katholische Kirche gibt noch der katholische Lehrer gibt schreiben, dann darf sie nie mehr etwas über CSV an ihrer Zeitung schreiben. Wir durch Schengen andere finanzielle Kombinationen ein Übergewicht zu haben. Lieben CSV und LASAP werden dann in den nächsten Tagen Leute noch bewusst machen, dass nicht sie Land aus dieser Situation retten. Nein, lieben, das können sie nicht. Sie hatten 10 Jahre Zeit, Land auf stabil festzustellen. Sie hatten auch Moyen, sie hatten eine große Majorität und sie hatten Finanzen. Tippen, als sie über Jahrzehnten übergelaufen. Man wusste nicht mehr hier am Land, was man alles sollte von Dummheiten machen, für dem Geld auszugehen. Am Land, als nicht auf Zukunft präpariert gehen. Heute sitzen wir am Dreck, das kein Geld mehr da, das Schuld da, das Defizit da, und weiß kein, wie man das Land aus der Situation raus. Das war CSV, LASAP. Und die das Verbrechen in diesem Land gemacht haben, die haben kein Recht für die Welt zu gehen, sie wären die, die das Land vorausziehen. Wir haben 4 gezogen Chamberfallen. Das ist unbedingt schrecklich. Ich gehe so gesund, das ist gut.
Weil hat man die viergetue Wahlen nicht. Da gibt man nächstes Jahr mehr oder am Juni wählen gehen. Wir wissen, dass die Regierung an dem letzten Jahr schon nicht mehr dezidiert gut, schon nicht mehr bewegt gut. Das wäre nach 18 weiter mein Stillstand gewesen. Ob schon Landreformen braucht, ob schon Land politische Decisionen braucht. Und dürfen allein also gut, dass man die Wahlen vier zu kriegen und dass man vom November eine handlungsfähige Regierung, egal wie sie ausgesehen, und am besten gibt es immer da dran ausgesehen, die da bereit ist, und noch mehrmals für Decisionen zu holen. Dafür soll das keine Angst, die für die Führung zugewählen, mit das eine Chance für das Land, weil man da bis 10 Minuten Stillstand verlieren. Leute freuen sich natürlich, wie gesagt, die nächste Regierung aus. Es war klar, wie die Sozialisten den Bruch mit der CSV-Gebet tun, dass sie nicht konnten, der Druck bei den Leuten zu machen, Neuwahlen als Wunsch, mit der CSV an die Regierung zu gehen. Das konnten sie nicht machen. Weil dann hätten die Leute den Kopf gerissen, das rissen los schon. Und dann hätten die Leute dort zwischen den Kopf gerissen, wenn die Sozialisten gesagt hätten, wir gehen gerne mit der CSV an die Regierung. Dafür hat der SAP kein anderer Schwach wie eine Alternative zur CSV anzubieten. Und du hast eben gesagt, wir machen gerne eine Dreierkoalition mit der DP und mit den Grünen. Eine Dreierkoalition, wo da gesagt wird, wie machen wir Premier, und suchen am meisten in der Premier machen den Etienne Schneider. Den Etienne Schneider ist bestimmt ein feiner Kerl. Aber ich habe noch nie so in 100% entsprechenden Konditionen erfüllenden Kaviar-Sozialist gesehen wie Etienne Schneider. Die passt so viel bei Sozialisten, wie den Esel zu dickrig auf der Kirchturm. Als Sozialisten werden nachher Probleme dummer kriegen. Wir sollen hier schläfern. Weder Sozialisten nach DP, nach die Grünen, die wollen eine Dreierkoalition. Wenn die Wahlen sind, da stehen sie schon oben zu stoßen beim Juncker für allen drei wollen mit der CSV zu gehen. Es ist uns als ADR für eine Strichtestrechtung zu machen. Ein gutes Resultat vom ADR, was ein unmöglich möchte für Landsteins kommt, das möglich. Man muss es just schaffen. Weil ein DP, wenn der die letzte schleustet an der Tableranten an so Führung, die bei allen wichtigen Fragen keine Antwort tun, die immer ausweichen, die müssen die Tüte nachmachen, aber alles nur die Wahlen. Da fehlen nach konkret Zahlen. Es muss verdient ein Kassensturz mitgehen. Da muss man nach diskutieren. Aber eine Antwort kriegt er nicht. Was soll das? Wir wissen als Oppositionsparteien genug hier am Land. Wir brauchen keinen Kassensturz mehr, weil das nicht mehr an der Käse. Was soll man dann noch einen Kassensturz machen? Für einen Eidelbecks zu finden am Finanzministerium. Es muss eben politisch reagieren. Der DP fehlt der Courage. In den DP will, die will Kerz am Sack. Das muss ich den Leuten sagen. Das haben wir bitte. Als der Spitzenkandidat ist das nicht ein freundlicher Mensch. Küsst an am Erbild, all Mensch, all Bumi, all Kant, all Tata, als jederin, den ihn für den Face kennt. Aber wenn ihr fragt, ob ein Minister oder ein Bürgermeister geht, das weiß ich nicht. Dann hängt es von sich eine absolute Majorität kriegen. Weil ihr wisst, die kriegen sie nicht. Oder in das nicht Demandeur. Wir wollen nicht gefroht gehen. Da wird da eine Menge einer sagen. Also es geht in nicht gewohnt, was er will. So nicht die Courage ist zu bekennen. Oder der Charles Görens, zweiter Spitzenkandidat bei der DP, den haben wir. Die geht man dann Chambers fahren, mir seht die Leute direkt, wählt mich an Chambers, ich gehe nicht dran. Ich gehe nicht mehr an die Regierung. Aber wenn ich nicht an die Regierung komme, bleibe ich am Europaparlament. Das wäre noch nie da. Da die sich absetzt für Chambers fahren, dann seht aber schon viel, ich gehe nicht an die Chambers. Also das tue ich mir nicht an. Ihr könnt mich wählen, mir an die Chambers gehen ich nicht. Ich kann den Leuten nicht mehr noch sagen, mit dem ihr gefallen, will nicht an die Chambers, wählt nicht. Leistet darauf den Mann. Da muss ich fertig stellen. DP, eine Partei, wo sowohl ihre Programm
wie die Funktionen von ihrer Spitzenkandidat kein Mensch weiß, was am 20. geschieht. Heute kaufen viele Deutsche ein Katz am Sack. Als Gegenfreund auch der Armani oder die Gucci-Partei, Zwischenzeit genannt, wo ihre Spitzenkandidat François Bauch, wie dort ugeschwert geht, als ob sein heiger Verdienst eben durch Kümül von den Ämtern, pensionierten Eisenbahner, Deputierte, Fraktionspräsident, Chefen an der Stadt Lützeburg von 3.700 € kriegt als Chefin. Wenn du gesagt hast, ob man die Kümül misst sind, weil hier kann sich nicht vorstellen, mit 3.700 € den Mondteil am Land zu leben. Oh, Franz. Ich kann dem Franz aber nicht mehr sagen, wir kennen uns ja gut, und ich will mit dann Haut über das Weh sagen. Wenn er nicht weiß, für ihn mit einer 3.700 € den Mondteil am Land lebt, da sollen die 70.000 Leute vorgehen, die in Lützeburg unter der Armutsgrenze leiden. Da sollen die 60.000 Leute im Land vorgehen, die just den Mindestlohn verdienen. Da sollen alle die Leute fragen, die an die Grenzregion wohnen gehen. Es soll alle die Familien fragen, die alleinerziehend Mammen, die ein Problem haben, wie die Mann, die wird zu kommen. Da sollen die fragen, die müssen mit viel Männern wie mit 3.700 € den Monat auskommen. Da sei den, wo die Ring hingesteuert haben. Sie haben gesagt, mir lose Chemifalen auf einem Plakat. Meine Damen und Herren, sie tröppeln schon auf die kleinen Leute mit denen Toten aussuchen. Und dafür müssen wir wissen, die Gring geht teuer. Gring als die Partei, die Steuern und Taxen hat. Und überall, wo es an der Chefin ist, als da doch massiv geschieht. Gring als die Partei, wo die Prozeduren nach mir lang geht, nach mir kompliziert und nach mir teuer geht. Und die Gring sind noch die Partei, die Indexmanipulationen mitgestimmt hat. Dafür muss ich Leute warnen, für eine Partei, die vom Boden aufgehoben wird, die 34 Jahre eine gute Idee hat, mit die Idee an der Zwischenzeit verloren wird. Dann haben wir zwei neue Parteien, Piraten und PID. Piraten wollen gut in die Chambre, wisst ihr das schon? Sie wollen just 2% kriegen. 2%. Aber wisst ihr, für was sie 2% wollen kriegen? Aber wenn ihr 2% kriegt bei den Wahlen, da fällt ihnen eine Parteienfinanzierung. Da kriegt ihr 100.000 € von der Staat für Partei zu finanzieren. Brauche ich nicht an die Chambre zu kommen. Also hier geht es um Verdienst für 100.000 € zu kriegen von Steuerzahler. Aber wenn sie dann auch nach in die Chambre gehen, kriegen sie den noch dabei holen. Aber ihr Präsident hat klar gesagt, als Ziel als 2%. Und ich will der Schuss so verhandelt denen 2% Stich, das sind 100.000 €. Also hätten sie gerne 100.000 €, aber wenn sie auch noch kriegen. Und dann habe ich damit, wie ich bei mir rausgefuhren sie dem auf der Straße ein Plakat gesehen von den Piraten, ich habe extra geknipst. Da steht drauf, Misstrauensvote einfach nicht aufstimmen. Also das ist eine Partei, die will nicht gestimmt gehen. Die sieht zu den Leuten, das Misstrauen einfach nicht aufstimmen. Also die brauchen nicht gestimmt zu gehen. Und auch du kannst in den Leuten nicht so, stimmt sie nicht. Man hat ein Misstrauen gegen sie. Stimmt sie nicht, macht ihnen gefallen. Exekutiert das, was auf ihre Plakate, das ist ein Plakat mit einer weißen Katze drauf, was auf der Plakat steht, Misstrauen vis-à-vis für die Piraten, stimmt sie nicht. Stimmt sie nicht. Erfüllt den ihren Zweck. Dann als Freund Jean Colombera, der halt noch immer nicht genau weiß, wie weit das dabei ist, aus der Partei rausgegangen ist, den damals wie rausgegangen ist, auf der Pressekonferenz gesagt hat, wie ein Journalist gefragt, was seine politische Zukunft hier. Du sollten auch die anderen Parteien, die hören meine Telefonnummer, sie können mich schon anrufen. Ich würde aber keinen Anruf. Du hast mich in das Lied erinnert, kein Schwein ruft mich an. Du hast keinen angerufen. Du hast sie bei Piraten gegangen, die nicht gewollt. Du hast sie bei den Grünen, die noch nicht gewollt. Und du solltest wie Link, du hast sie bei den Linken, die noch nicht geholt. Und du solltest an der Chambre an der öffentlichen Debatte zu der CSV oppensieren dann nicht geben, und die melden sich auch nicht. Also du hast keinen gewollt. Das ist natürlich eine Referenz.
Für keine Partei als Lützburg eine ausschädende Politik eventuell. Es wollte keinen an eine eigene Partei gegründet, wo heute mitten an einer Table Rand ein Vertreter von ihnen gesagt hat, die hätten Sonde gesendet. Ja, sie wären ein bisschen so eine zusammengewürfelte Partei, sie wären eine Denkfabrik und sie hätten gerne Leute sollen hin eine Idee bringen, da giffen sie denken und da giffen sie auch irgendwann hätten sie Ideen. Die Damen und Herren, die Situation in Lützburg ist aber in der Zwischenzeit so echt, dass ich nicht meine, dass wir Rollo nach Kieten uns Folklore in Lützburg an der Chambre legten mit politischen Parteien. Die zwei Parteien, Piraten, wie PIT, das sind zwei Parteien ohne Parteistruktur, ohne Programm. Und sie machen, ob sie es wissen oder wollen oder nicht wollen, machen sie vom Spiel von der CSV. Weil die Stimmen, die bei der CSV fortgehen, als CSV froh, wenn die so viel wie möglich der Röte verdeelt wird, auch wenn die keinen Sitz kriegen. Aber da sind die Stimmen mal gut fort. Und kriegt kein ADS, kriegt kein Links oder kriegt kein Grenze, nee, dann hört CSV, hier sitzen er, ob schon so viele Stimmen verloren, weil sie eben in die Parteien verdeelt sind. Und da muss man den Leuten so an die nächste Feiertag, dass das verlorene Stimmen sind, dass das weggeworfen sind, dass das Stimmen sind, die nicht ändern, mit die am Fond der CSV hier Machtposition Möglichkeit gehen, für die auch in Zukunft weiter zu behalten. Die Damen und Herren, ich komme zum Schluss. Wir haben nach 14 Tagen Zeit. Wir haben als Partei das beste Wahlprogramm. Wir haben kompetente Kandidaten. Und wir müssen jeden Einzelnen von uns von Haut und rausgehen. Von Haut und rausgehen an als Freunde, als Familie, als Arbeitskollegen. Jeden auffordern und erklären, also so viel Wert, dass es wichtig ist, den nächsten 20. ADR zu wählen. Wir müssen die Leute so, wenn sie als Fällen unterstützen, dass sie den Punkt überall stimmen, schwärzen. Und die wollen mit Kreuzen stimmen. Das ist enorm wichtig, dass man die Leute so, dann muss der Erdwahlrecht auch mit den Kreuzen voll ausfüllen. Am Osten 7 Kreuze machen wir nicht, am Norden 9, am Zentrum 21 und am Süden 23. Die Analyse wird ergeben, dass die Leute, die mit Kreuze wählen, zu 50% hier das Wahlrecht nicht ganz ausüben. Dafür schwätzt man die Leute, wenn sie es wirklich unterstützt, den Punkt schwärzen, aber wenn das sind, die so nicht viel, aber gerne mit Kreuz, dann macht die Leute darauf aufmerksam, dass sie hier das Wahlrecht voll und ganz ausüben, mit keine Stimme zu verlieren. Da der als am 24. wirklich geschossen, wirklich positiv, wirklich mit einem guten Resultat aus den Wahlen durchzugehen. Zu summen, wir alle mit den tausenden Leuten, die in unserem Land unterstützen, bringen es fertig, Politik an diesem Land zu ändern, eine Politik zu machen, die auch die kommenden Generationen, also Kinder und also Enkelkinder, nach einer Zukunft garantiert. Ehrlich, sozial, Lützeburg. Dafür, den 20. Oktober, ADR, Lösch 2. Merci.